Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, wir gehen mal rein in die Pressekonferenz nach dem Spiel gegen den TSG Hoffenheim. Was ich von dem Spiel halte, habe ich euch ja in meiner Spielanalyse schon gesagt und ich bin jetzt sehr gespannt, was da die Aussagen von unserem neuen Coach sind. Kein Mensch da. Sind alle in der Mixzone. Kein Mensch da. Sind alle in der Mixzone. Psst. Ja, guten Abend und herzlich willkommen zur abschließenden Pressekonferenz nach dem Bundesligaspiel des FC Bayern München gegen die TSG Hoffenheim. Endstand 1:1. Vielleicht kommt der ein oder andere noch Vielleicht, von den wer weiß. Örtlichkeiten hier zur Pressekonferenz. Vielleicht hat noch einer Bock. Die beiden Trainer schon mal begrüßen. Aber ich kann es auch verstehen, wenn keiner kommt, Thomas Alter. Tuchel. Willkommen zur Abschlussbesprechung. Fangen wir vielleicht an, wie gewohnt, mit dem ersten Statement, bitte. Erstmal schöne Grüße in die Runde. Ja, ich denke, dass wir ein Stück weit sehr verhalten auch reingekommen sind im Spiel. Diese ersten 60 Minuten war. Selten auch Auslöser gefunden haben, um in einen höheren Pressing zu kommen, uns reindrücken lassen in die eigene Aber trotzdem Punkt mitgenommen. Hälfte, ich würde sagen sogar auch 30 Meter vom eigenen Tor. In der Formation natürlich auch versucht, alles wegzuverteidigen, aber im eigenen Ballbesitz, ja, vom Gefühl her nicht genügend Courage in die erste Halbzeit, um Bälle zu sichern, nach vorne zu spielen, auch bei Konteraktionen zu wenig Personal, auch auf dem Weg nach vorne. Wenigstens ist er ehrlich. Genau dasselbe habe ich nämlich auch gesehen und auch so analysiert, ey. Ja, und auch zu Recht auch das 1:0, auch wenn es über den Eckball auch kassiert worden ist, auch zu Recht und kassiert. Und nach das Gegentor haben wir ein anderes Mut auch gespürt, mein Gefühl her, und auch in die zweite Halbzeit eine ganz andere Energie auf den Platz gebracht. Naja, wir haben es halt zugelassen. Wir haben halt gar keine Energie auf dem Platz gehabt, war. Um ja, die eine andere Torchance zu kreieren, andere Personal in der gegnerischen Box zu bekommen und aus meiner Sicht auch verdienterweise das Ausgleich zu erzielen. Danke. Dankeschön. Dann Thomas, bitte deine Einschätzung. Ja, ist schwer zu widersprechen. Das erzählt dann wahrscheinlich die Geschichte und den Grad der Enttäuschung von uns über sowohl das Ergebnis, aber vielmehr über die Art und Weise. Vielleicht hätte man da nicht so eine Ballerbirne wie ein Serge Gnabry aufstellen sollen und dann noch durchspielen lassen sollen. Ich fand es bereits in der ersten Halbzeit und eigentlich durchgehend durchs Spiel zu wenig Spieltempo bei uns. Gar kein Tempo, null Tempo, null. Zu wenig Tempowechsel, zu wenig Spieltempo. Ich verstehe das nicht, ne? Ich verstehe das ehrlich nicht, Leute. In jeder Pressekonferenz erzählt er genau das, was ich auch sehe. Ja? Setzt er sich hin. Hat er bei UPA auch gesagt nach dem Spiel in der Pressekonferenz. Aber warum unternimmt er denn nichts dagegen? Er ist doch unser scheiß Trainer in der Außenlinie, Alter. Zu fehlerhaft. Es uns war heute nur in ganz kurzen Phasen, richtig kurzen Phasen gut. Dann hatten wir Phasen, ich glaube in der ersten Halbzeit hatten wir mal eine Phase, wo wir in 60 Sekunden 6 oder 7 Fehlpässe gespielt haben. Ja. Das ist dann unterm Strich zu fehlerhaft und sich keine Sicherheit reinbekommen. In der zweiten Halbzeit weiß ich noch gar nicht genau wieso. Dann auch angefangen nachlässig zu verteidigen, Torchancen zuzulassen und dann mit einem Freistoß bestraft worden. Dann nochmal eine Reaktion gezeigt, plötzlich versucht eine Reaktion zu zeigen. Was für eine Reaktion denn bitte? Man hat versucht, eine Reaktion zu zeigen, wo das 2:2 aus Stuttgart eingeblendet wurde und das Stadion mal noch ein bisschen mehr eskaliert ist, wie es übrigens das ganze Spiel über schon gut eskaliert ist, dafür, dass die Leistung so schlecht war. Aber das war doch auch kein richtiges Drücken und mal richtig Gas geben. Das war auch alles mit angezogener Handbremse. Und ja, da haben die Spieler, die reinkamen, die haben mal ein bisschen mehr Leben reingebracht. Hätte man halt schon viel eher machen können, ne? Und mal die ganzen Schwachen, wie ein Gnabry, der dann halt in die Position kommt, wo er nochmal 3 Chancen hat in dieser Zeit, hätte da ein Spieler gestanden, der ein bisschen Form hat, hätten wir vielleicht ein Tor geschossen. Vielleicht. Aber es war unterm Strich es blieben Bruchstücke und es blieben nur ganz wenige Sequenzen, die wir auch nicht sauber zu Ende bekommen haben, um eventuell das Spiel noch zu gewinnen. Hätte mein Gesamteindruck jetzt nur sehr wenig verändert. Ja, mein auch nicht. Da sind wir einer Meinung, Thomas. Weil es mir gar nicht so sehr, es geht natürlich, mir geht es ums Ergebnis, aber die Art und Weise war
heute nicht unterirdisch. Genug und, Unterirdisch war die. Für uns, für mich und weiß auch nicht. Ja, hoffentlich zieht er jetzt endlich mal die Schlüsse daraus. Und kriegt mal die Eier in seiner scheiß Hose und stellt jetzt mal ein Tell von Anfang an auf. Und gut, den Müller kannst du meinetwegen aufstellen gegen Man City, ja, aber nicht, wenn wieder 8 Mann hinten drin stehen. Dann hat ein Müller auf der 10er-Position einfach nichts zu suchen, Alter. Das kann ja wohl nicht so schwer sein. Junge. Genau, wieso es so ist, aber das war nicht genug. Das war gar nichts. Vielen Dank dann zu euren Fragen. Nothing, bitte. nothing. Glaube ich, Christian Kunz für die dpa hier links. Eine Frage an Herrn Tuchel. Joshua Kimmich hat gesagt, die Mannschaft hätte ohne Energie gespielt. Haben Sie es? Wenn der nicht mal langsam seine dumme Fresse hält, der Kimmich, Alter, dann kriege ich aber auch einen Anfall. Weißt du? Wenn er diese Scheiße analysiert und nach dem Spiel stellt er sich hin und und auf dem Platz nichts, Alter. Keine Gegenwehr, gar nichts. Er will der neue zukünftige Bayern-Kapitän sein. Alter, dann geh mal auf den Platz voran. Reiß mal die Mannschaft mit. Gerade auf dieser Position ist doch die Position, wo man das machen kann. Nein, gar nichts. Nichts. Keine Körpersprache. Kein mal zu irgendwelchen Spielern hingehen und mal Gas geben. Mal anfeuern, mal machen, mal tun. Nichts. Dann kann auch Manuel Neuer weiterhin der Kapitän sein, der hinten drin steht und die Fresse auch nicht aufkriegt. Junge, wenn ich den nochmal höre. Ist das auch so empfunden draußen? Ja, mit wenig Energie. Ganz ohne nicht, aber mit wenig Energie. Ja, aber er gehört dazu, Spirit, Alter. Mit wenig Tempowechsel, Junge. mit wenig Überzeugung, auch mit wenig Vertrauen. Gar nichts. So, ich glaube, es geht heute ganz gegen Hoffenheim, Alter. Gegen Gar nicht Hoffenheim. um das, was wir gespielt haben und in welcher Grundordnung und wer, sondern um das Wie. Es kann doch nicht sein, dass man sich da hinstellt und sagt, ja, wir haben kein Selbstvertrauen. Alter, wir sind Erster in der Bundesliga und spielen gegen Hoffenheim. Zu Hause. Und da habe ich auf jeden Was wollen Fall die uns jetzt erzählen? wahnsinnig Luft nach oben. Nach den letzten Spielen, auch der Art und Weise, wie wir in Freiburg gespielt haben, wie wir in Manchester City 70 Minuten gespielt haben, es ist extrem verwunderlich, weil ich die Energie... Ja, weil man es dann so weiterlaufen lässt. Und alles schön redet. Ja, wir haben ja 70 Minuten gut gespielt. Ich bin schockverliebt in meine Mannschaft. Die Mannschaft hätte 6-0 nach Hause gehen können in den letzten 20 Minuten. Ja? Dann sollte man vielleicht mal auf die letzten 20 Minuten drauf hinweisen und nicht auf die 70 vorher, die okay waren. Vielleicht wäre das mal ein Ansatz, mal den Leuten mal ein bisschen Feuer zu geben und nicht immer nur den Arsch zu streicheln. Junge. Und ich bringe jetzt nicht wieder den Gnabry als Beispiel, Leute. gespürt habe im Training. Ich meine, ich bin jetzt der kann es nicht beweisen und bin der einsame Rufer im Wald, aber die Art und Weise hat uns extrem positiv gestimmt für heute, um einfach einen Schritt nach vorne zu machen, ein Zeichen zu setzen. Wir sind aber 3 Schritte nach hinten gegangen. Für uns selber, sich Vertrauen zu holen, Energien zu schaffen, auch eine Energie, eine Zuversicht, eine Energie im Stadion zu entfachen. Und das sind wir alle schuldig geblieben, das muss man ganz klar sagen. Deshalb Ja, sind wir wenigstens quatscht er da nicht um heißen Brei rum und erzählt jetzt noch ein, er ist, was weiß ich, hat was Gutes gesehen. Das muss man den Tuchel jetzt mal gerade zugute halten. Aber er hat halt einen riesen Anteil daran, dass es so ist. absolut nicht happy und nicht zufrieden. Dann hier auf der rechten Seite bitte, ja. Rino, was hast du der Mannschaft in der Halbzeit gesagt, nachdem die erste Halbzeit doch sehr ängstlich, zurückhaltend war und dann auf einmal hat es dann ganz anders funktioniert? Was soll er denn gesagt haben, Leute? Wir liegen 1-0 hinten, wir haben eh nichts zu verlieren. Man kann hier nicht einfach auftreten und sagen, jetzt spielen wir ein bisschen mutiger. Das war schon ein großer Unterschied. Ja, ich habe 2 technisch-taktische Szenen gezeigt, die für uns auch wichtig waren im Spiel. Nochmal klar gemacht, was du zu deiner Mannschaft erzählst, interessiert mich gerade rein gar nicht. Rechts Heiko Nitterer für Bild München. Herr Tuchel, Sie haben schon gesagt, die Spiele Hoffenheim und das Rückspiel City sind nicht zu vergleichen. Trotzdem hatte man vielleicht ein bisschen erwartet, dass es vielleicht ein bisschen Mut macht, was ihr heute zeigt. Ja, und ganz genau. Das habe ich auch erwartet. Jetzt Mut für das Rückspiel. Gar nichts. Nichts. Wirklich absolut gar nichts. Oder was macht Hoffnung und was muss man jetzt machen die nächsten Tage? Das weiß ich jetzt nicht. Also jetzt müssen wir es erstmal verarbeiten. Ja. Weil das ist auf jeden Fall ein großer Rückschritt. Ist wirklich mal wieder, muss ich Ihnen erloben, eine ehrliche Antwort. Von der Leistung und der Überzeugung und dem mangelnden Überzeugung, dem mangelnden Selbstvertrauen
daran noch zu glauben. Es war heute war der Moment, Samstagnachmittag, war der Moment, da einen draufzusetzen und, Ganz genau. Und das Spiel mit aller Macht zu gewinnen, aber auch eine Energie zu zeigen, Energie im Stadion auch zu wecken. Die Energie im Stadion war ja da, das ist ja das Traurige. Hä? Ich hoffe, das sagt er jetzt nochmal. Also da gibt's ja wohl gar keinen Vorwurf. Für diese schlechte Leistung, wirklich schlechte Leistung, wo wirklich keiner sich den Arsch aufgerissen hat, mal abgesehen von 2, 3 Spielern hinten drinne. Dafür war die Stimmung Bombe, Alter. Ja? Gerade nach dem 1:1 wurde noch 20 Minuten Vollgas gegeben von der Süd. Ohne Pfiff, ohne alles. Und es wurde gar nichts zurückgezahlt. Gar nichts. Auch nicht von dem tollen Kimmich, der sich nach dem Spiel da hinstellt und wieder irgendeine Scheiße labert, Alter. Feuer zu wecken, Zuversicht zu wecken. Das ist uns alles nicht geglückt. Deshalb sind wir jetzt nicht komplett chancenlos. Aber die Aufgabe, die ja sowieso schon extrem schwer ist, ist auf jeden Fall nicht leichter geworden dadurch. Denn wir können jetzt erstmal einen weiteren Rückschritt nochmal verkraften, um uns so eine Aufgabe zu stellen. Und es ist sehr verwunderlich, weil ich habe die Wut gespürt. Ich habe auch Wut gepaart mit klarer Zuversicht. Ja, gar nichts war davon zu sehen, gar nichts. Ich gespürt im Trainingsgelände, dass wir wussten. Aber vielleicht ist er jetzt endlich mal angekommen. Vielleicht rafft er dann jetzt endlich mal, dass man da nicht mit Arschstreicheln weiterkommt, sondern dass man da jetzt mal den Stock rausholen muss und mal draufschlagen muss. Bildlich gesprochen, Leute, ruhig bleiben, wa? Aber das ist doch so. Gnabry, der da 17 Millionen verdient, ein Kimmich, ein Goretzka, du kannst die alle an einer Hand abzählen. Die werden alle schön das Ego gestreichelt, wie toll und gut sie doch sind. Und leistungstechnisch, es war heute ein Offenbarungseid. Was ist zu tun? Und wir haben es auch sofort getan. Wir haben es am Donnerstag getan, am Mittwoch im Training, am Donnerstag, am Freitag. Naja, die Trainings habt das alles getan und dann kriegt das in 90 Minuten nicht auf den Platz, oder was? Aber heute haben wir alles vermissen lassen, deshalb ist es jetzt schwer. Denn wir haben auf jeden Fall eine riesengroße Chance verpasst, uns und unsere Fans in eine Stimmung zu bringen, die nötig sein wird. Ja, die Stimmung habt ihr uns nicht gebracht, Leute. Ganz im Gegenteil. Dran zu glauben. Dann gleich rechts daneben bitte, ja. Ja, auch nochmal eine Frage an Rino. War das für euch der entscheidende oder vorentscheidende Big Point im Kampf um den Klassenerhalt? Und B, was war denn der Hintergrund? Nochmal an Herrn Tuchel 2 Fragen zu 2 Spielern. Jan Sommer ist länger behandelt worden. Hat er sich irgendwie verletzt oder ist es glimpflich ausgegangen? Und ich glaube nicht. Und die andere Frage, Sadio Mané wird am Mittwoch wie geplant im Kader stehen. Ja. Und was erwarten Sie von ihm für eine Reaktion? Was soll er die ganze Mannschaft da jetzt rausreißen oder was? Die ganze vordere Mannschaft war tot heute. Tot. Keinerlei freiwillige Bewegung. Keinerlei mal zu dritt oder viert anlaufen, sonst irgendwas. Nichts war zu sehen. Gar nichts. Jeder Mensch, der vorne den Ball hatte, hat ein Leid getan. Es wollte keiner den Ball haben. Es hat sich keiner angeboten. Keiner hat mal ein paar Meter gemacht. Jeder hat so, weiß ich nicht. Alter. Hat schon Reaktion gezeigt. Hat er schon gemacht. Hat sich entschuldigt, die Sache ist abgehakt. Vor allem, dass er sich entschuldigt hat, wie er sich entschuldigt hat. Und Reaktion ist schon gezeigt. Hat er mit uns weiter trainiert. Ist alles gut. Ist alles gut und wird morgen im Training sein und Mittwoch mit dem Kader. Dann zum Schluss hier bitte. Mitte nochmal. Ja, auch noch eine Frage an Rino. Ja, das interessiert uns nicht wirklich, Alter. Gestern guten nach Hause weg. Danke. Dankeschön. Okay, das war's, Leute. Kurze, schmerzlose Reaction. Ihr merkt, ich bin immer noch on fire. Ja, alles andere habe ich im anderen Video gesagt, war. Das heißt jetzt runterkommen, Mund abputzen, wie man so schön sagt, aber ja, I don't know. Entweder dreht der Tuchel sich jetzt um 180 Grad und haut jetzt endlich mal auf den Tisch und stellt dann mal nach Leistung auf und macht doch mal klare Ansagen an die Spieler, die keine Leistung bringen. Beispiel Gnabry ist nur einer von vielen, aber er am extremsten. Und dann schauen wir mal, ob wir die deutsche Meisterschaft irgendwie über die Ziellinie bringen oder nicht, wa? Tschüssi.